Hallo, es ist Weihnachten. Und du dachtest jetzt vielleicht, hier kommt was mit Jingle Bells, Last Christmas, Stille Nacht oder so. Aber nein, jetzt geht es um dich. Ja, dich. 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 Unser Fan, Anhänger, Unterstützer, unseren größten Rückhalt, unsere 12. Frau, unseren 12. Mann. Heute wollen wir Danke sagen. Danke. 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 Wir wollen, dass du weißt, wie sehr wir dich schätzen. Wie viel du uns bedeutest, wie viel Kraft du uns gibst. Und Mut. Und Selbstvertrauen. Und Stärke. Wir hören dich, wenn du uns anfeuerst. Wir hören dich, wenn du über das ganze Spielfeld brüllst. Wir hören dich, wenn du weiter, lauf oder in dir schreist. Wir lesen deine Nachrichten, deine Kommentare, deine Glückwünsche. Wir sehen dich, wenn du uns im Stadion anlächelst. Wir sehen dich, wenn du dich mit uns freust. Wenn du dein Schild mit unserem Namen hochhältst. Wenn du deine Fahne schwenkst. Wir sehen dich, wenn du mit uns leidest. Wenn du wie wir enttäuscht bist. Es ist nicht immer einfach. Es gibt auch schlechte Tage. Schwierige Situationen, Enttäuschungen. Wir gewinnen zusammen und wir verlieren zusammen. Und wenn wir am Boden sind, bist du für uns da. Mit einem netten Wort, mit Applaus, auch wenn das Spiel nicht gut war. Mit einem Arm auf der Schulter. Mit der Versicherung, dass du trotzdem zu uns stehst. Mit einem Lächeln, das mehr sagt als jedes Wort. Und zum Glück haben wir auch oft gemeinsam Grund zu feiern. Zu jubeln, zu grölen. Und zu lachen. Das Strahlen in deinem Gesicht macht einen Sieg nochmal doppelt so wertvoll. Doppelt so besonders. Doppelt so wichtig. Doppelt so schön. Wir sind eine Familie. Wir und du. Und all die anderen, die ihr uns immer unterstützt. Im Stadion. Von zu Hause aus. Beim Spiel. Nach einer Verletzung. Und an jedem anderen Tag. Was wären wir ohne euch? Ohne dich. Wir danken dir. Danke. Danke. Von Herzen. Danke.